Hallo und herzlich willkommen zum Weltupdate 28. Das letzte Mal haben wir ja die Brücke ausgebaut. Das Mal probiere ich sie A umzubauen auf Gelb und B ein bisschen stabiler zu bauen oben. Zumindest auf der einen Seite. Ein grosser Teil von dem, was zwischendrin war, habe ich eine ganze Woche lang probiert zu bauen. Habe ich euch erspart. Deswegen, irgendwann gibt es einen Build-Cut. Aber zuerst habe ich noch einen kleinen Spass eingebaut. So, jetzt kommt dann gerade der besagte Cut. Tada, da wären wir. Eine Woche später sieht es dann so aus. Ich habe mich dann entschlossen, dass das nicht vorwärts geht mit Reparieren und besser machen, also habe ich es einfach wieder so zusammengebaut, wie es mal war. Gut, ich habe es ein bisschen verbessert, aber ja, nur ein bisschen. Jetzt dann gerade zu meinem gefürchtetsten Teil von dem ganzen Update, nämlich das Wiedereinbauen. Ich habe so Angst gehabt, dass ich die Brücke auseinandernehme während dem Einbauen oder sonst irgendwie die halbe Stadt demolieren. Und aus welchem Grund auch immer habe ich ganz lange nicht gemerkt, dass ich das Lichtpfosten dort unten hatte. Genau. Jetzt schnell ein paar Autos hinstellen und sonst wieder ein bisschen aufräumen. Und dann sieht doch das schon wieder besser aus. Oder was meint ihr? Sieht doch gut aus mit diesen 3 gelben Fußgängerstreifen dort hinten und dort oben und überall ein bisschen. Wie in der Schweiz. Jetzt weiter zum nächsten Thema. Nummer 3. Seht ihr das Krokodil? Und das Krokodil, das sind übrigens nicht die gleichen. Das da oben weiss ich nicht mehr, wer es ist, aber das da ist von Bluebricks und hat sogar ein Display. Heute ist alles im Zeichen der Züge in diesem Thema. Deswegen, das da lassen wir mal weg. Das ist ein Kran, ein Bahnsteig und ein Truck zum Transportieren. Aber jetzt zu den Zügen. Wir haben neu eine Dampflok, deutsche Lok, einen ganzen Zug mit Motor, der aber leider nur vorwärts, rückwärts und Start-Stopp hat und nicht fernsteuerbar. Das Ding kann man abnehmen. Denn das ist von der Lidl oder Aldi, weiß ich nicht mehr, gehört für den V dazu. Und dort hinten hat es noch 2 neue Güterwege. Und dann haben wir da noch die 8 Noppen breite V8. Das alles und der Zug, der jetzt gerade kommt, haben wir von einem Fan, wo uns das für ganz wenig Geld überlassen hat. Der Zug ist so lang, der ist eventuell einfach zu lang für unsere Stadt. Mal schauen. Der würde wahrscheinlich ein paar Sachen abrasieren. Als drittes Thema wollte ich euch erzählen, wie cool das ist, dass wir vor ein paar Wochen in der Zeitung sind, in der Schweizer 20-Minuten-Zeitung. Vielleicht haben einige von euch uns gesehen und das war ja heute da. Das ist mega cool gewesen, dass da ein Reporter gekommen ist und mich Fragen gestellt hat, noch einen Artikel darüber geschrieben hat. Das kann man auch online noch lesen. Ich tue das unten in die Videobeschreibung, dass man das dort dann noch findet. Ebenfalls ist noch das Fernsehen vorbeigekommen. Und zwar ein lokaler Schweizer Fernsehen Tele 1 von der Zentralschweiz. Die haben mich ebenfalls interviewt und haben auch online, das tue ich auch noch verlinken, ein Video über uns gemacht. Und das ist voll cool. Ich kann euch nochmal berichten, dass das passiert ist. Und wie cool das ist, Leute da zu haben von Medien, die die Stadt filmen und anschauen und Fragen stellen. Hat echt Freude gemacht. So, wieder mal ein neues Experiment. Als letztes Thema für heute der Aufruf, bitte stellt uns in den Kommentaren ganz einen Haufen Fragen, weil nächstes Mal, wenn wir ein Q&A einbauen, wo wir eure Fragen dann beantworten in dem nächsten Video. Das heisst, es wäre also cool, wenn ihr unten in den Kommentaren ganz viele Fragen hinterlässt. Wir haben schon 4 aus der Community gesammelt. Die kommen also sowieso, aber
Wäre cool, wenn es noch mehr sind. Dann habt ihr viel mehr zum Schauen. Und lernt etwas. Wie immer, noch ein Teaser für nächstes Mal. Ihr werdet sicher herausfinden, was drinnen ist. Tipp hat mit Wolken zu tun. Und unseren Wänden. Ups, vielleicht schon zu viel gesagt. Burgprojekt Fortschritt 201 bis 334. Fertigstellung von dem, was rundum ist. Und das in 4000 Mal schneller. Ihr habt sicher schon festgestellt, dass ich jetzt das immer hinter unsere Videos tue, solange ich natürlich aufzeichnetes Material habe. Der Abschluss hier ist sehr befriedigend, weil ich einen Bauschritt abgeschlossen, nämlich das Terrain rundum. Ich kann nachher mit der Burg anfangen. Und deswegen, ja, bis dahin habe ich dann schlussendlich 6 Stunden gebaut in echt. Und ich hoffe, euch gefällt das. Jetzt habe ich, weil es fertig ist, wie immer noch von den fertigen Bauschritten ein paar Bilder für euch. Danke fürs Schauen und bis zum nächsten Mal. Tschüss!